Das exakt so vorhergesagte Desaster ist für Ubisoft eingetreten. Die Siedler Neue Allianzen verkauft sich nicht. Trotzdem versucht man mit kleinem Team weiter am Titel zu arbeiten, um das längst abgesoffene Schiff wenigstens nicht direkt im Salzwasser verrosten zu lassen. Allerdings kristallisiert sich hier leider schon wieder mehr als deutlich heraus, dass man erneut die komplett falschen Schlüsse gezogen hat, anstatt sich endlich mal mit seiner Community auseinanderzusetzen. Erinnert ihr euch noch an mein Interview mit Creative Director Christian Hagedorn, in dem ich ihm die Frage stellte, warum es zu Beginn nur so wenige Maps geben wird? Link oben eingeblendet. Jedenfalls sollte die bereits damals zu erwartende Content-Armut des Titels durch kontinuierliche Updates und neue Maps erweitert werden. Eben ein typisches Game-as-a-Service-Spiel von Ubisoft. 4 Monate nach Release muss man nun befürchten, da die Verkaufszahlen das nicht hergeben, nicht einmal ein einziges Update zu erhalten. Jedenfalls ist im Gegensatz zu anderen Dingen, die noch am Spiel gemacht werden sollen, keine Rede mehr von neuen Maps oder gar einer Erweiterung für die Singleplayer-Kampagne. Immerhin konnte Datenminer Frodosam die fertigen Voice-Overs der total beliebten Off-Voice-Stimme für 37 unbekannte Map-Namen im Code finden, die da zum Beispiel lauten wie Willkommen beim Raubzug, im Ansturm, auf dem Schlachtfeld, auf der letzten Insel oder der Zuflucht der Seemänner. Inwieweit man hier die Synchronsprecherin einfach auf Verdacht diverse Sätze vorab vertonen lassen hat, ist dabei natürlich nicht klar. Was sind aber dann diese anderen Dinge, die man als Problem identifiziert haben will und dementsprechend noch angeht? Neben Kartenbalancing und kontinuierlicher Arbeit an der Gegner-KI diskutiert man intern aktuell, die Verteidigungstürme abzudaten, allerdings ohne zu erklären, was man damit genau meint. Zudem möchte man im Spiel neben Bestenlisten und einem Ranking-System tatsächlich noch einen Spectator-Modus verpassen. Soweit so gut. Des Weiteren soll es weitere Siegbedingungen geben und der technische Testserver für künftige Patches zurückkehren, um euch erneut Beta-Tester spielen zu lassen, falls ihr das möchtet. Kurios ist, dass man Nicht-Siedler- oder nicht-RTS-affinen Spielern offensichtlich den Einstieg noch einfacher machen möchte. So gibt es aktuelle Überlegungen, das Sägewerk auch ohne die Eingabe von Holzstämmen, des Holzfällers oder des Försters in einem gewissen Rahmen Holzplanken aus Luft und Liebe produzieren zu lassen. Ja, einfach mal kurz sacken lassen. Der Neckbreaker ist aber die Tatsache, dass man im Spiel neue Kampfeinheiten spendieren möchte, um den RTS-Part weiter auszubauen, statt irgendetwas an der Wirtschaft zu machen, wie zum Beispiel eine neue Ressource oder ein weiteres Gebäude zu integrieren. Ich meine, hallo, Wasser aus einem Brunnen wäre doch das Geringste, oder? Was nun definitiv ausgeschlossen wurde und sicher nicht mehr kommen wird, ist neben einem Ingame-Chat und einer Multiplayer-Lobby, was halt auch schon irgendwo ein No-Go ist, aber okay, der fairerweise nie angekündigte Karteneditor. Der Fokus liegt aktuell voll auf den Konsolenversionen, die aus dem vorliegenden Material noch etwas Geld pressen sollen. Gerüchte um eine eingestellte Nintendo Switch-Version halten sich hartnäckig, lassen sich aber mit keiner Quelle belegen. Als kleines Trostpflaster hat man nun wenigstens die rote Laterne für das schlechteste Spiel Made in Germany erfolgreich abgeben können. In diesem Sinne, herzlichen Glückwunsch.